Tango, Tango. Das Schurren der Füße erfüllt den Raum. Man spricht, man tanzt und schweigt. Man dreht immer größere Runden. Der Blick engt sich ein auf einen halben Quadratmeter Parkett. Zur Hälfte verdeckt von einem Gesicht, das an der Schulter lehnt oder am Hals. Ungebeten, doch angenehm, tritt aus den Poren der Schweiß. In der Pause verfliegt die Vorsicht, Berührungsvielfalt, Anziehung, die sich ohne äußeres Zeichen mitteilt, die von Winkelzügen im Gesicht ausgeht, während das Gespräch abschweift zu den ostwestlichen Meridianen der Herkunft. Bewegung, die kindlichem Haschespiel gleicht. Die Finger fügen sich unbewusst ineinander. Ein Hohlraum bleibt, ein grausames Ungefähr. Entfernung, die zum Schutz bestimmt ist. Begegnung fällt nicht schwer, nach Hause gehen. Der Tango zerreißt die Haut, mag kommen, wer will, seinen Bauch blicksperrig in die Quere zu schieben. Man tanzt und glaubt sich zu kennen, das Kantige der Bewegung verrät's. Bisweilen trifft die empfindsame Ferse zielgerichtet ein Absatz, ohne Absicht. Schnell vergessen ein Abdruck des Körpers, schmerzhaft der Flüchtigkeit geschenkt. Als wäre es ein Geheimnis, auf Schlachthöfen hat Villoldo gearbeitet, El Papa del Tango, Erfinder des Maiskolbens, Tango der Einheimischen, der Messerwerfer, Zuhälterschurken, Söldner aus Uruguay. Vergessener Tango, er kannte keine Nostalgie, keine Trauer im Geschlechterkampf. Tango el Rengo des Lahmen, Tango Eduardo Arolas, El Tigre del Bandoneon, der seinen Unterricht vom Kantor des Gefängnischores erhielt. Tango Francisco Canaros, der als Kind die Saiten auf eine Fischdose spannte, um mit einer Handvoll Melodien Millionär zu werden. Tango Gardels des Schönlings, Meister des Pathos, ewig jung, dank seines frühen Todes im Flugzeug. Er hatte nie eine Note gesehen. Der Tango braucht keine Nähe, die Schritte gesetzt nach Plan, die Berührung im Kurs gelernt, das Gespräch strotzend vor Wiederholung, was nichts bedeutet, die Sätze verschlingen sich mit der Umarmung. Die Nähe der Wangen täuscht, gefolgt von Enttäuschung. Du hast die Entscheidung getroffen, bevor sie dich trifft, ein Gancho, überraschend Abschied zu nehmen. Wer es kann, leidet nicht lange. Die flüchtigen Begegnungen brennen sich ein. Um die Wirbelsäule tanzen die Finger beim Tango. Die Unfähigkeit, sich loszureißen, wenn allmählich lente mente die Füße lernen, sich zu bewegen. Vielleicht das kostbare Wort der Hilflosigkeit entsprungen. Es ist die Sprunghaftigkeit der Sympathie. Nach zweistündigem Beine stellen. Jemand lacht hinterm Rücken, schrill oder tief, unberechenbar. Immer beobachtet jemand das Ungeschick auf dem Parkett, sagt, was niemand sagen mag, sich steigernd im Spott, den mancher prompt auf sich bezieht. Tangitis, sie hat mich erwischt, die schwere Krankheit. Ich kenne keinen Arzt, der sie heilen könnte. Ich war gestern Abend beim Tango. Kein Wort hab ich gesprochen, nur getanzt. Was heißt getanzt? Geschlichen. Geschwebt sind wir 2 Zentimeter mit den Fußsohlen überm Boden. Was hat man sich noch zu sagen, wenn die Körper, den passenden Abstand ausprobierend, nicht gestört werden wollen? Ich kenne ihren Namen nicht, nicht ihre Herkunft. Sie ist unheilbar.